Sunnyboy? Miro, Sunnyboy, lach mal. Ja, lach mal. Jerry. Ist es die Schüssel von Miro? Ist es das Schüsselchen von Miro? Ja, eben. Genau, Miro, rette dein Essen. Sniff, sniff. Könnte ja eine andere Katze sein, ne? Sniff, sniff. Tschüss. Miro. Aber die interessante. Tobi schleicht sich und Jerry guckt auf den Rasen.